der Austritt von Edu. Das ist noch der härteste Schlag für mich. Nein, einer von der grössten Ausschläge war, wo ich dann wirklich sagen musste, jetzt wird es langsam kritisch. Für mich, für alles, was ich eigentlich mache, als ich gechauffeurt habe, bin ich am Hinfahren gewesen. Wir haben in Bruck Musik gemacht, am Stadtfest. Ich bin in Bruck durchgefahren, etwa eine halbe Stunde, bevor ich dort sein musste, für Musik zu machen. Aber er hätte auf Bern abladen. Ich konnte das organisieren, dass mich einmal ablösen konnte. Ich bin dann von Rüttlingen in Karren gekumpelt und sofort auf das Bruck. Und irgendwie 2 Minuten vor dem Auftritt bin ich eingetroffen. Und dann bin ich eine halbe Stunde auf der Bühne oben gestanden. Ich hatte keinen Plan gehabt. Und dann hat es angefangen. Dann hat es wirklich, habe ich das Gefühl gehabt, das habe ich gerne gesehen. Wenn ich merke, dass ich ein Bremsklotz werde für die ganze Sache, dann muss ich hören. Dann will ich hören, weil ich will nicht der sein, und sie dann sagen, oh, Gott sei Dank hört jetzt der endlich, oder? Das Schlimmste wäre dann gewesen, nur hätte er gesehen, du, willst du uns etwas sagen? Ja, der Eddie war mein Gefährte. Wir haben manches Hotelzimmer, Doppelbett zusammengeteilt. Ab und zu sind wir auch in einem Gondeli zusammengehöckelt. Jetzt aber jetzt nimmt es auf, schau. Genau. Also. Werte Freunde, Facebook-Freunde, und was sind wir noch für Freunde? Wir zwei. Wir zwei. Ja, wir sind hier im Gondeli, ihr seht hinten, höher. Wir hatten so eine Sitzung gehabt, mal am Abend, wo wir wieder zusammenkommen durften und haben dann entschieden, so, wenn wir mehr selber machen, heisst das so für jeden, man muss mehr noch Zeit aufopfern für das Ganze. Man hat nicht mehr irgendwo einen Produzent, der ihm alles macht und vorcatcht. Und das war dann der Moment, wo der Edu gesagt hat, hey Giele, ich finde den Weg super, aber ohne mehr. Also ich kann nicht noch mehr, es geht gar nicht mehr. Der Edu hat mich begleitet, seit ich in den Wingeln gehockt. Und dann haben wir uns auf die Suche gemacht nach einem neuen Bassist. Ja, dann haben wir wieder so ein Inserätchen geschaltet und erstaunlicherweise hat sich einer gemeldet, der sich die Wege mit dem eigentlich, die sich schon x-mal gekreuzt haben vorher.